Ja, aber es ist noch ein Problem im Frühjahr. Im Frühjahr wächst und blüht alles. Wir finden das alles wunderbar und alles toll. Aber wir haben ganz viele Blumen, die giftig sind für unsere Hunde. Und unsere Hunde sind nun mal neugierig, wenn alles schön schnuppert und alles gut riecht. Gehen sie dahin und gucken mal. Und das solltet ihr vermeiden. Na, ich stelle euch hier, ich schreibe euch mal eine kleine Auswahl rein. Es gibt noch mehr, aber zum Beispiel Osterglocken, was so ganz bekannt ist, die sind nicht ganz schick. Also aufpassen, dass die Hunde sowas nicht fressen.